Hallo miteinander, herzlich willkommen zu Green Gaming Let's Play Together Minecraft Part 25. Heute wieder mal mit der 6 alias Bobby. Hallo. Hallo, hallo. Ja, und heute ist unser Ziel, das Monsterfarm fertig zu bauen. Und jetzt wissen wir auch ein bisschen besser, wie wir es machen wollen. Scheiße, hey, ich habe keine Axt dabei. Nein, das ist riskant, ich tue die jetzt mal raus. Aber es geht auch nicht, gell? Wir machen es nämlich so. So mit Leitern. Genau, Leiter brauchen wir noch. Kannst du eine Leiter machen? Please. Oh, ja, natürlich. Aber du weißt, der Collection Point ist auf dieser Seite der schlussendlich. Wie auf dieser Seite? Wir machen so, das Wasser fließt da irgendwie und dann kommen die Leitern. Und nachher fließt das Wasser in diese Richtung. Also sagen wir jetzt mal... Ach, ich kann mir da gerade nicht vorstellen, was muss sein. Wie viele Leiter brauchst Drei. Mindestens. du? Drei. Ja. So. Dann da die Leitern. Irgendwo da, zum Beispiel da. Wie fließt da Wasser? Moment. Moment, so. Wo? Nimm noch die Leiter. Wo? Ah. Also wo genau kommt der Collection Point? 1, 2, 3, ich rechne schon aus, 4, 5, 6, 7, 9. Etwa bis da fließt das Wasser, hä? Dann kommt da wahrscheinlich. Puh. Jetzt muss ich schauen, jetzt kommt die Magie. Okay, das war jetzt Fail gewesen. Ja, du kannst oben dran durch. Ja. Jetzt muss ich gerade mal schauen, ob das funktioniert. Soweit. Wow. Was? Wieso fließt der Wasser nicht bis zu der... Ah ja, es fließt ja bis zu... Ja, nicht. Und jetzt... Der Trick ist jetzt... Jetzt geht's da, da muss es jetzt runtergehen. Nein, wieso ist schon eine Höhle unten dran? Und die Höhle unten dran. Eben da unten kommt der Collection Point hin. Also wahrscheinlich ist es keine richtige Höhle. Ah, schau da. Siehst du mich? Geil. Ja. Voll easy. Also weißt du, und das Lava kommt dann genau bis dort und das Wasser fließt dann da runter. Also musst du jetzt da noch nicht zu viel machen, weil das Wasser fließt da runter. Theoretisch, wieso fließt jetzt nicht runter? Logisch, darum fließt es nicht runter. Aber wer hat so die Lava getrennt? Schon, oder? Ja, so werden sie die Lava getrennt, glaub ich. Ich hoffe jetzt einfach zumindest mal, es funktioniert. Ich bin mir aber nicht sicher. Jetzt müssen wir da überall Stein machen. Da auf dieser Höhe überall. Und nachher noch weiter hinterher graben. Und nachher müssen wir genau abzählen, sonst haben wir's. Wow, sonst haben wir's voll versaut. Wie weit? 9 Blöcke, 1, ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, etwa. Theoretisch, etwa da gehen wir weg. Da. Also ich glaub, vielleicht ist es eins weniger weit, ich hab's extra. Jetzt probier es mal am besten mit Wasser auszuerst. Hast du einen Wasserbucket da? Ja, zwei. Kannst du mal einen ganz hinten setzen? Nur kurz da, Wohin? da wo ich Ah, stehe. da. Das ist gut, da, ja, das ist perfekt. Jetzt kannst du ihn wieder wegnehmen. Jetzt tun wir die Lava hin. Siehst du, es fließt genau... Ah nein, es ist... Jetzt machen wir es eins weniger weit. Jetzt müssen wir aber wegsäckeln, gell? Das ist schon klar. Wow, was machst du? Ich wollte jetzt da Lava hin tun. Wir mit dem wegsäckeln. Also vielleicht nicht gerade säckeln, aber... Schau, jetzt fließt die Lava bis genau auf die Leiter. Jetzt müssen wir weg da. Hey, fuck, weg. Wir müssen da... Scheiße! Wie kommen wir jetzt runter? Jetzt hat das verarscht. Jetzt können wir gar nicht mehr runtergehen. Ja, wir sind schon an der Weg. Fließt das Wasser nicht weiter als... Pass auf. Fließt das Wasser irgendwie nicht weiter als ein paar Blöcke? Lava, meine ich. Hä? Fließt Lava nur so wenig weiter? Das kann ja nicht sein. Okay, es kann sein. Doch, es kann sein, dass da nur 6 Blöcke weit fließt. Kann das sein? Ja, das kann sein. Keine Ich sterbe sicher, wenn ich es da mache. Ich hasse so riskante Unterfangen, aber irgendjemand muss Lava wegnehmen. Kannst du auch ein bisschen dort hin tun? Wie weit ist es jetzt geflossen? Bis da? Das kann ja nicht sein, das sind ja nur 4 Blöcke. Das ist mich verarschen. 1, 2... Nein, da wäre... Ja, 1... 4 Blöcke sind da. 1, 2, Ich muss ein bisschen mit Wasser 4. verdünnen, bis zu weit. Ja, das ist noch gescheit. So, ich mach's jetzt noch einmal davor, aber ich glaube, da sterben wir. Wow, da sieht aus, als würde es funktionieren. Aber jetzt können wir da in der Mitte ab und dann... In der Mitte bräuchte es aber auch noch Lava, das du weißt schon theoretisch. Ja. Ach, das ist jetzt verdammt riskant. Aber du checkst das System, also jetzt so funktioniert es, glaube ich, eh. Wow. Hast du auch gehört? Verdammtes Gewitter. So. In Minecraft, es gibt gerade. Hey, die Strömung ist viel zu stark. What the hell? Ich muss da weg. Moment so. Und schnell ein Brot essen. Hey, wieso ist jetzt das Gewitter plötzlich so extrem laut? Bist du noch da? Ja. Gehst du mal ab irgendwie? Ja, das ist gut so. Kannst du mal da die Lava holen? Warte, Lava holen? Ja. Was soll ich da unten machen? Oha. Ja, das ist gut so. Lassen wir das mal so. Hey, den Block können wir auch noch wegmachen, da weißt du. Jetzt machen wir... Oh! Was tönt das so komisch? Hey, ist das Gewitter? Das Wasser muss also an einen Ort fließen, checkst du? Machen wir da mal weg, das Zeug. Ah, ja. Was ist jetzt da für ein Scheiß? Nicht so. Also machen wir den gerade da hinten, den Sammelpunkt? Ja, sicher. Es darf nicht so weit fließen. Ja, du etwas hey. Ach ja. Hey, da tropft das Lava und krass, da tropft das Lava. Wenn wir da die Decke wegmachen, kommt das Lava raus. Hey, da ist ja verdammtes Gewitter. Und der ganze Schluss muss irgendwo eine Pressure Plate haben. Das geht nicht. Da musst du da... Geh mal weg da. Was machst du? Nein. Da musst du zu. Das Wasser muss ja weg. Da. Ja, jetzt geht's. Nein, so. jetzt... Was? Doch, jetzt fließt alles ein Ort da, in der Ecke. Ja, probieren wir es mal aus. Ich droppe mal ein paar Sachen. Fuck. Ich kann da nicht Ruhe. Doch, doch, so geht's. Da habe ich schon richtig Hey, es gedrückt. donnert die ganze Zeit extrem. Bei mir tut es das Licht nicht berechnen. Das ist einfach ein schwarzer Block. Ja, es funktioniert. Jetzt mache ich da hinten noch das Pressure Plate Dings hin. Mal schauen, was ich habe grad. So. Da zum Beispiel. Nein, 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 das ist blöd. Nein, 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 nein! Special Play. Hey, da Gewitter. Da glaubst du nicht. Ich höre nichts, aber... Da hört man nachher sicher extrem gut. Wow, hey. Ja. Und jetzt? Ah, wir brauchen unbedingt das Moment. Lava. So, jetzt bauen wir da noch weiter. Eben, hast du das Lava jetzt da? Gleich. Ja, Ich mach ja, da. da hinten sehe ich Lava. Oh ja, Ja gut, ich hab's Holz. gefunden. Oh ja. Oh, es hat unendlich Lava da hinten. Oh, Aber wir haben ja. jetzt nur noch. Ich nehme gerade zwei mit, ist gut. Ja, so wie du kannst. Zwei Buckets, zwei Lava natürlich. So. Hey, wieso ist da kein Monster? Da macht mir Angst. Bei mir tönt immer so ein blödes Zombie rum. Fackeln. Es ist ein bisschen dunkel so. Fackeln wären nicht schlecht. Jetzt brauchen wir nachher einfach noch einen Lava. Weg dahin. Wir brauchen nachher noch einen Weg dahin. Lava. Was singst du für blödes Zeug im Let's Play? Ja, dann tue ich mal eins hin. Nein, warte, ich muss ja nur kommen. Was machst du? Du stirbst gerade, wenn du kommst, aber. Nein, ist gut. Wir können zwar auch vom Collection Point jetzt aus den Weg zurück machen, theoretisch. Wenn wir ja so oder so einig. Moment, stirb ich oder stirb ich? Stirbst nicht. Geil. Wo bist du? Ja, Collection Point, wo bist Bei du? der Ich gehe Lava? wenigstens zu dem durch. Der ist schon gerade da irgendwo hin. Nein, du kannst ja runter. Wo bist du? Beim Haupteingang bin ich ein bisschen über. Nein, wieso? Oh, da hat's Wir Gold, machen dann Gold. keinen eigenen Weg zum Gold. Collection Point. Wir müssen ja nachher nie mit Monster Farm selber. Gold, oh, Gold. Ist gut, wenn ich es jetzt fertig mache. Ja, ich bin. Du musst einfach jetzt runterkommen, weil nachher kannst du Okay. nicht zum Collection Point runterkommen. Wo bist du? Du musst beim Collection Point musst du sein. Ja, Da können wir es vielleicht noch fertig machen, den Part, aber du musst kommen. Ich bin jetzt gleich. Wo bist du? Ja, genau. Es leckt ein bisschen. Mit Betonung auf ein bisschen. Echt nicht. Ist gut, wenn ich es mache. Hey, wer frisst auch immer Zeug und so? Kommst du? Wo bist du? Ja, ist gut, Ja. ich mach's jetzt weg. Wo bist du? Sag doch mal, wo bist du? Ich bin da in der Nähe, siehst du mich nicht? Nein. Das ist ein langweiliger In Start der fürs Wand. Let's Play. Was machst du? Wir kommen. Ah, doch, ich seh dich, aber wir dürfen nur noch von dieser Seite kommen. Du kommst jetzt gerade Lava wahrscheinlich. Wir kommen ja nachher nie mehr von dieser Seite, von der Monster Farm, sondern immer nur noch direkt zum Collection Point. Ja, logisch. Was machst du Logisch. genau? Eben, ist gut, wenn ich das Lava jetzt mache, dann kann man nachher nicht mehr von. Ist gut. Schon, oder? Ja. Gut. Mal schauen, ob es funktioniert. Ah, ja, ich habe die gefunden. Oh. Okay, es funktioniert. Das ist noch krass. Oha. Ja, da ist ein Weg auf Das ist vielleicht noch gescheit. Aha, zum war rauf. Haupteingang. Und da muss ich noch schön das Gold abbauen. Gold. Und das Volle. Ah, it's gold. Nein, Wo ist der das Weg? ist noch runtergefallen. Ah, voll easy. Ja, das ist noch praktisch jetzt am Anfang. Weißt du, mach. Ja, das suchen wir mal den direktesten Weg nach oben. Ja. Aber es sieht aus, als würde es ziemlich funktionieren. Man hätte auch den Kompass machen können. Dann. Bringt ja nicht viel, mit F3 kannst du auch schauen. Aber der Part ist jetzt vorbei. Dann bis im nächsten Part. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Hui, plus. Plus. Hui, plus, plus.